Ganz willkommen zu einem neuen Vlog. Ich mache jetzt doch nicht wirklich die Daily Vlogs, ich mache jetzt einfach dann, wenn etwas Spannendes passiert, weil ja, ich habe es, glaube, schon mehrmals gesagt, wieso. Wie gesagt, ich tue ein bisschen Musik hören. Dann, wir werden eben heute nach irgendwo gehen, und ist noch eingeblendet. Wir werden, ja, das ist eben 20 Minuten von hier entfernt. Wir werden nachher gehen essen, gehen zum Morgen essen und ja, keine Ahnung, was wir noch machen. Ja. Eine Ewigkeit später. Also wir haben jetzt etwas zum Morgen gegessen und jetzt bin ich und Lana hier im Zimmer. Wir werden dann nachher raufgehen an der Rezeption, werden dann warten auf unseren Bus. Es wirklich ein paar YouTube-Videos und dann bis später. Wir warten jetzt aufs Taxi. Ja, dann sehen wir sich dann später, wenn wir dann dort sind. Wir werden wieder ein bisschen filmen, aber ja, egal, dann sehen wir uns später. 20 Minuten später. Also wir sind jetzt hier angekommen. Wir werden jetzt go Tempel jetzt mal anschauen, wie ich auch schon in Mexiko gemacht habe. Ich werde auch ein bisschen zeigen und dann bis nachher. Also wir sind jetzt am Rumlaufen. Oh mein Gott, es gibt keinen Fokus. Und ja, da hinten jetzt Sachen. Und dann warten wir auf unsere Vater und dann bis nachher. Wir sind jetzt im Bus und sie machen es richtig anders, wenn sie so ein Ticket haben. Und zwar hebt jemand da und dann wird der Fahrer sie abgerissen. Ich finde das irgendwie speziell, weil bei uns geht es anders. Und ja. Wir fahren jetzt bis zu der Endstation nach Heraklion. Und ja, dann sehen wir uns später. Wir sind jetzt bei der Endstation und wir nehmen jetzt noch 12 Minuten dort hinterher laufen. Ja, wir sind zurzeit ein bisschen dumm angefahren, aber ja, wir schaffen das irgendwie. Also wir sind jetzt gerade hier am Meer und es ist richtig schön dort. So. Aber da gehen wir die Wellen los. Das ist das Ganze. Ja, ich werde nachher ein bisschen shoppen und also mit den Mamis. Ja. Und dann wird auch mitkommen. Ja. Und ja. Und ja. Also wir sind jetzt also in einem Restaurant und dort ist WLAN, das ist gut. Und ja, wir werden es nachher essen. Also wir sind jetzt hier ein bisschen am Einkaufen. Und ja, wir sind am Umschauen, es hat tolle Sachen. Vielleicht hole ich mir mal etwas. Auf jeden Fall schauen wir ein bisschen umeinander und dann, ja. Sehr schön. Ja, okay, dann Oh, das schmeckt nach Pfirsich. Okay, dann sehen wir später. Wir sind jetzt hier in einem Markenladen, sag ich jetzt einmal. Auf jeden Fall sind wir jetzt hier, wir sind gerade bei der Basketballabteilung. Auf jeden Fall gehen wir jetzt nachher zu der Frauenwaren rauf. Auf jeden Fall gehen wir jetzt nachher rauf und dann sehen wir uns nachher. Wir sind jetzt hier angekommen und wir werden jetzt nachher ins Zimmer gehen. Wir werden uns bereit machen fürs Nachtessen. Und dann hat sich etwas gekauft. Ich habe mir nichts gekauft. Wir haben den Pulli gekauft. Den Pulli. Also, ja und ja. Keine Ahnung, was wir noch machen, wir werden essen. 2000 Jahre später. Also wir gehen jetzt etwas essen. Wir haben jetzt gerade ein Video vorgedreht gehabt, wo dann nach der Greta-Ferien kommen. Okay, alle klotzen mich an, das ist leicht gewünscht. Aber auf jeden Fall gehen wir jetzt etwas essen. Ich bekomme jetzt ein Fetti Stroh. Ja, mal schauen, wie fett das ist, dir macht. Ah ja, mal schauen, was da passiert. Und ja. Sie wird sehr fett. Okay, dann sehen wir uns später. Also das war's jetzt mit dem Video gewesen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und wir sehen an, nerven wir jetzt gerade. Ihr hört es ja. Und auf jeden Fall sieht man sich dann beim nächsten Vlog. Und die Videos, die wir vordrehen, werden richtig gut. Also seid gespannt, was alles kommen wird. Und dann bye, gute Nacht und dann bis zum nächsten Vlog. Ciao!